Bonjour Bissome, si kann helfen, wenn man Problem hat mit der Sicht. Stefanie Meyer ist Therapeutin, Orthoptist und ist unser Gast bei Frach oder Fresh. Zuerst aber geht es um Probleme mit dem Netzwerk. Seit ein paar Monaten redet man davon, 5G. In manchen Gemeinden ist es schon bereitgestellt und gut empfangen. In anderen wollen die Einwohner gar nicht davon hören und protestieren. Wir treffen die dafür und die dagegen sind. An dem Morgen sind es in Merzwiller mehr als 50 Personen, die gegen den Bau von einem 5G-Antennengestell ab April protestieren. Sie haben es erst Anfang Jänner im Gemeindeblättl erfahren. Ich wohne gerade hinten dran, das grüne Haus. Und ich habe abgemessen, es sind 140 Meter direkt der Weih von mir weg. Wir sind hier in der Natur. Jetzt werden wir so eingestellt vorne dran gestellt haben. Was bringt das für unten, das wissen wir nicht. Keiner geht raus mit der Sprache, keiner sagt nichts. Eine Petition hat bis jetzt hunderte Unterschriften gesammelt gegen den Pfosten vom Netzbetreiber SFR. Unser Haus hat 10 Meter und die anderen 42 Meter. Das ist viermal so hoch wie unser Haus. Was sicher ist, der Operateur hat in der Regel ein Abkommen mit dem Privatbesitzer vom Baugelände geschlossen. Dagegen kann sogar der Bürgermeister nicht viel unternehmen. Er hat Genehmigung unterschrieben müssen, obwohl er dagegen ist. Höchstens denkt er daran, das Betreten vom Gemeindeweg der Baufirma nicht zu erlauben oder die Stromversorgung zu erschweren. Wir können nicht viel machen, sobald wir alle Autorisationen bekommen haben. Im Merzwiller ist die Autorisation von der Armee wichtig auch, und die haben sie auch bekommen. Ich habe notamment ein avis défavorable kann, voraus das ganze Dossier wieder zurückgeht. Aber es geht nicht zurück. No. Die Besitzer von der Miniferm nebendran spielen mit dem Gedanken, die Geissen umzuziehen. Denn neben der Gesundheitsbesorgnis kommt nämlich auch die Freude hervor vom Wertverlust vom Gelände und von den Häusern. Bis zu 30%, was auch der Fall sind in Ingersen. Da steht die Antenne seit im November. Gerade neben dem Esstisch. Der Paul-André Fuchs hat den Bau zellenmals mit Überraschung gemerkt. Wir sind am nächsten, ungefähr 50 Meter nebendran. Die Wellen von dieser Antenne sind gefährlich fürs Hirn. Nicht? Gedächtnisschwere können es bringen, sogar Hirngeschwere. Dann hat er Angst. Und von dem haben wir Angst. Nicht? Mit anderen Einwohnern hat er ein Kollektiv gegründet. Für die Mitglieder ist das Problem, dass die Antenne von 36 Metern hoch ist, sich zu nah an der bewohnten Zone befindet. Auf meiner linken Seite ist ein Restaurant und nachher kommt ein Hotel. Das ist für mich ein Skandal. Nicht nur, weil ich wohne nicht weit davon weg, aber weil da alle Leute, die hier wohnen. Für die Mär Denise Stückli aber, wo wir angerufen haben, ist das der beste Ort für frei, weil hier schon ein Strompfosten war. Sie hat Messungen verlangt und ein Arrêté gebraucht gegen 5G, aber im Kollektiv bestehen Sorgen. Ça fluctue, mais on voit qu'il y a des pics quand même assez conséquents qui sont de 4,63 volts par mètre. Ce qui vous paraît important? Énorme même. Sachant qu'avant, on était toujours en deçà des 0,10 avant qu'il l'allume dans toute la zone. Et là, on est passé du vert au rouge. Ça veut dire ce que ça veut dire. Messungen, die höher sind als die 0,6 empfohlene Volt pro Meter vom Europarat. Weniger Misstrauen dagegen herrscht in Melüse. In dieser Stadt ist die Technologie im Dezember gut empfangen worden. Wir waren nur aus neuen Entreprise auf Milhäuser kommen. Und wenn die Leute kommen, wenn sie produzieren, müssen sie die 5G haben. Bis die Einführung nächstes Jahr wurden Briefmessungen durchgeführt. Michel Lütz zeigt sich zuversichtlich. Ich glaube, wenn man Prestataire hat wie Orange und andere, die Leute haben Millionen investiert für die 5G an den Platz zu machen. Ich glaube nicht, dass sie nicht schon vorher an das alles gedacht haben. Aber ich darf nicht etwas machen, was schlecht ist für die Gesundheit. Das letzte Wort wird aber der Staat haben. Und man weiss es, die Regierung treibt 5G voran. Gut empfangen bekommt sie weniger als gut sehen. Mehr empfangen Stefanie Meyer, Therapeutin bei Frach oder Fresh.
Ich bin Stefanie Meyer, ich bin Orthoptistin, das heisst, ich bekümmere mich um Eugatherapie in meiner eigenen Praxis. Frach oder fresh? Ich bin Frau. Mit wem bist du frach? Mit Nehmen, ich lasse mich ändern auf die Nachschießen. Straßburg oder Milüse? Ich habe wunderschöne Jahre in Straßburg verbracht für meine Studien und Straßburg ist für immer im Herz. Rechts oder links? Ich bin so eine Eco-Wege-Feminist noch eher links, der die sagen. Was? Mit welchem Alter hast du Elsassisch gelernt? Ich habe mit 18 Jahren alt angefangen zu lernen und ich lehre immer noch. Sogar wenn ich jetzt meine Kinder anbrille, ist mein Mann noch hinter dran, um meine Grammatikfehler zu korrigieren. Warum hast du es gelernt? Am Anfang wollte ich lernen, mit meinen alten Patienten, die kein Französisch mehr gekannt haben, zu reden. Und wie flirst du auf Elsassisch? Ich flöre nicht. Ich bin eine verdammte Prinzessin, ich flöre nicht. Was willst du im Elsass ändern? Ich würde gerne aus unseren schönen Gärten, die ganz gerade sind, mit Tüja und mit Lurversteck und mit Rasenmähen jeden Samstagnachmittag einmal ein bisschen wilder werden, als wir Biodiversität ein bisschen leben können.